Noch spüre ich den Ruch vor deinem Schoß an meinen Fingerspitzen. Noch schwebe ich ein seliges Schiff auf blondem Flusse, ganz begrenzt. Um meine Stirne schwirren Bienenbunt, die Blüte rauscht Lupinen, fernes Feld. Weit offen steht das Tor der nächsten Nacht. Mein Herz, ja, tausendfach erglüht im Dunkeln. Herz neben Herz im milden Morgenwind.